Good morning. Good morning. How are you? Good, thanks. Moin. Na? Na, ist gut? Ja, wir machen gerade Frühstücksfernsehen. Ich bereite alles vor für unser Team-Meeting, das wir jede Woche montags haben. Und ja, wir nehmen das auf, damit auch Leute, die nicht da sind, entweder im Nachhinein oder sogar live dabei sein können, dann eben in digitaler Form. Die letzten Monate in den Meetings hat sich echt einiges verändert. Also dazugekommen sind vor allen Dingen Menschen, Teammitglieder, also eine ganze Menge. Ich glaube, als ich angefangen habe hier vor etwas über 6 Monaten, da waren wir 40. Inzwischen gehen wir von 70 steil auf die 80 zu. Also wir sind bestimmt doppelt so viele. Es gab hier so einen größeren Aufbau. Wir haben das Arena genannt. Man kann es auf dem Boden auch noch relativ gut erkennen. Da sind noch die Umrisse zu sehen. Genau, und das wurde jetzt Stück für Stück abgebaut, weil wir jetzt den Platz brauchen für Schreibtische, für zusätzliche Kolleginnen und Kollegen, die eben noch bis Ende des Jahres kommen, bevor wir dann den Standort wechseln, also das Büro. Im Team-Meeting werden alle wichtigen Infos für die Woche miteinander geteilt. Jede Abteilung präsentiert ihre Herausforderungen und Erfolge, damit alle gemeinsam wissen, was ansteht. Und das ist ein wichtiger Teil unserer Unternehmenskultur. Ab und zu haben Kollegen Geburtstag. Get together, people. Don't be afraid. No one's gonna bite. Und manchmal muss ich auch versuchen, alle Mitarbeiter auf ein Bild zu bekommen. Some of you will need to kneel. Ja, das ist Gar nicht so einfach, wie man sich das vorstellt. alle in die Kamera. Smile, people. Was machen Sie so Rotos-Mitarbeiter eigentlich in ihrer Mittagspause, Wolfgang? Das ist das erste Mal, dass ich bei einem Arbeitgeber in der Mittagspause Tischtennis spielen darf. Und warum das für mich so reizvoll ist, naja, zum einen spiele ich wahnsinnig gerne Tischtennis. Und ja, wenn man dann noch halbwegs gut spielen kann, macht das Ganze natürlich auch so Spaß. Ja, hallo zusammen, ich bin der Max. Genau, heute soll ich dir ein bisschen was erzählen über die ganzen Simulationen, die wir bisher in der Entwicklung gemacht haben. Und ich würde jetzt einfach mal die Ergebnisse präsentieren und ein bisschen was erklären dazu und den Hintergrund, dass wir alle verstehen, was da gemacht wurde, warum das gemacht wurde und was sind die Ergebnisse davon. Eine grundlegende Simulation, mit der man anfängt, sobald man einen Strag im Exterieur hat, also sobald man weiß, wie die Form seines Fahrzeugs aussehen wird, also quasi wie wird die Außenhaut geformt sein, ist einmal der aerodynamische Luftwiderstandsbeiwert, also der sogenannte CW-Wert. Und jetzt sehen wir hier mal die erste Schleife, die wir gemacht haben mit der Simulation. Und hier sehen wir das nämlich genau, was passiert. Also dass vor allem hinterm Fahrzeug sieht man dieses klassische Feld, was hinter jedem Fahrzeug hinterherfährt. Und durch unsere Karosserieform, die ja hier relativ steil nach hinten geht, einfach durch die Fahrzeugform, die wir gewählt haben, um eigentlich einen möglichst großen Kofferraum zu haben, sieht man natürlich, dass hier diese Verwirbelungen dann eben entstehen. Aber nichtsdestotrotz haben wir einen guten CW-Wert bisher schon erreicht. Und wir tangieren hier im Moment 160 mm Bodenfreiheit, weil ich meine, man muss natürlich auch schauen, dass man natürlich auch dementsprechend Bodenfreiheit hat, wenn man zum Beispiel bei Feldwege fahren will und so weiter. Und da sehen wir, dass unser CW-Wert 0,326, was im Vergleich zu anderen ein sehr guter Wert schon darstellt. Und jetzt komme ich mal auf das nächste Bild. Und zwar geht es eigentlich darum, der nächste Simulation, also jetzt habe ich meinen Luftwiderstandsbeiwert ermittelt, als nächstes gehe ich hin und simuliere meine Reichweite. Und um meine Reichweite zu simulieren, da gibt es ja diese ganzen verschiedenen Fahrzyklen. Was wir jetzt hier sehen, ist dieser WLTC Class Free, also für Nutzfahrzeuge. Und was man eigentlich macht, ist dann für verschiedene Tests, man macht es einfach so, dass man sagt, okay, man fährt diesen Fahrzyklus ab und dann, um die Reichweite zu ermitteln, fahre ich einfach so lang diesen Fahrzyklus ab, bis meine Batterie leer ist und dann habe ich meine Reichweite zum Beispiel. So, dann sehen wir Range on WLTC Class Free, kommen wir auf 255 Kilometer Reichweite. Und dann sieht man natürlich auch logischerweise, je geringer der Rollwiderstand des Reifens ist, steigt natürlich auch die Reichweite, sodass wir, wenn wir den
Reifen mit dem geringsten Rollwiderstand nehmen würden, haben wir sogar 276 Kilometer Reichweite. Weißt du, was der größte Einfluss auf die Reichweite deines Fahrzeugs hat? Wie du selbst fährst wahrscheinlich. Dein rechter Fuß. Genau. Ganz einfach. Wie viel gibst du Gas? Und da sehen wir sogar, wenn wir nur den Fahrzyklus für die Stadt hernehmen von dem WLTC, dann haben wir sogar mit unserem Fahrzeug 446 Kilometer Reichweite, wenn du nur innerorts fahren würdest. Wahnsinn. Unglaublich, gell? Das ist wirklich Wahnsinn. Und- Das ist das Doppelte. Und was das Beste daran ist, da sind ja noch nicht mal die 30 Kilometer am Tag mit eingerechnet, die ich noch mit den Solarzellen generiere. Also sprich, die sind hier noch komplett nicht mit drin. Also hier haben wir nur das Fahrzeug simuliert und das haben wir noch nicht on top gerechnet. Also sprich, da kommen auch noch mal x Kilometer dazu, die ich ja hier durch die Sonnenenergie kriege. Okay, Danke dir vielmals. Passt. dafür. Danke. welche Lust? Das ist richtig Gut, gut. danke. Ja, sehr. Ja, jetzt wird das Office erweitert, danach gibt es nichts mehr. Vor einem Jahr sind wir hier in die Waldmeisterstraße gezogen. Unser Plan war hier, alle Mitarbeiter bequem unterzubringen. Und naja, wie ihr vorhin schon gesehen habt, sind es doch ein paar mehr geworden. Deswegen hat es sich unser Valentin zur Aufgabe gemacht, ein neues Büro für uns zu finden. Und da habe ich mir gedacht, begleite ich ihn. Hier kommen wir in den Eingangsbereich. Die Wände werden komplett rausgerissen, die Glaselemente, die behalten wir drinnen. Rein hypothetisch. Wir haben uns eine Menge Büros angeschaut. Manche haben uns gut gefallen und manche eher nicht. Schon eine kleine Herausforderung, da den perfekten Ort auszuwählen. Aber wo es uns jetzt schlussendlich hin verschlägt, zeigen wir euch demnächst.